Soll ich dir mal was total Peinliches erzählen? Ich weiß alles Peinliche über mir. Stimmt überhaupt nicht. Das habe ich sogar dir noch nicht erzählt. Ich habe mich verliebt. Also erst der Zorn und dann die Vergebung. Ich werde nach Rom gehen. Die haut ab, mit diesem Arsch. Wir halten dir da Mädchen zurück. Vielleicht der romantische Fjallkopf hat. Das ist totaler Scheiße. Wenn du sie wirklich liebst, dann muss ich das einfach sagen. Ich liebe dich. Eure Zwei-Sitz-Rakisse. Im Schritt ist schon ein bisschen glücklich, aber dahinter ist ja straf, wenn du schaust. Und steht da auch gut.